Jasmin hat einen Sohn, der ist elf Jahre alt und heißt Dustin. Und wenn es nach Dustin geht, würden sie nach Wuppertal ziehen. Sie wohnen nämlich in Fellbad und Dustin weiß alles über die Schwebebahn. Lieber Dustin, ab August kannst du endlich wieder mit deiner Schwebebahn schweben. Wuppertal wartet auf dich.